Schaut mal, da hinten über Gorsby hat es sich schon wieder zugezogen. Aber ich bin unterwegs in Richtung blauem Himmel. Moment. Da hinten. Herrlich, oder? Bei Don Robin Castle, das ich da hinten dann hoffentlich erreichen werde. Irgendwann dann mal in meiner Geschwindigkeit mit meinem Klumpfuß. Aber ich muss sagen, dieser Küstenweg hier, der ist wirklich auch ganz zauberhaft. Hier sind überall so schöne Einfassungen mit den Natursteinen. Hier hinten war überall, Moment, diese hübschen Steinmäuerchen, die ich in Schottland so gerne habe. Und hier blüht alles so wunderschön. Hier bin ich gerade überfragt, ob das Mädesüß oder Schafgarbe ist, aber hier blüht auf jeden Fall überall der Beinwell. Der oder das Beinwell? Da hinten das Spektakel, das sind die Seemöwen. Die haben mich auch schon den ganzen Morgen begleitet, deren Schreie. Spektakel. Und hier wächst sogar Sanddorn, was mich dann direkt an die Ostsee denken lässt. Und da freue ich mich dann direkt auf meinen Sommerurlaub auf Rügen. Überall Sanddorn. Hier muss ich jetzt mal gucken, wie ich über diesen kleinen Bach hinwegkomme. Der Mann mit dem Hund, dem ich gerade begegnet bin, ganz lieber alter Border Collie, 10 Jahre, humpelt, hat gerade eine Hüftoperation hinter sich. Ich konnte es ihm gut nachfühlen, weil ich ja gerade auch so humple. Wir haben uns sehr gut verstanden. Der sagte jedenfalls, dass ich hier eigentlich rüberkommen müsste. Zweifle ich etwas dran. Zumal ich festgestellt habe, dass mein Schuh ein Loch hat. Das heißt, ich will da lieber kein Wasser reinkriegen. Mal schauen. Entweder ich versuche mich da mal im Steine hüpfen, kraxeln. Oder er hat gesagt, da hinten gibt es irgendwo eine Brücke. Vielleicht gehe ich sicherheitshalber lieber dorthin, bevor ich wieder im Bach lande, wie bei meinem letzten Schottlandurlaub.